Ich habe das perfekte Geschenk für Hundebesitzer gefunden und es ist nicht noch ein quietschendes Spielzeug. Ich wollte nämlich etwas schenken, das wirklich Sinn macht und nicht nach 2 Tagen schon wieder kaputt ist. Bei Pfotenklee verschenkt man Fürsorge ganz flexibel. Ob Tierarzt, Training, Fellpflege, der Beschenkte entscheidet selbst, was er gerade braucht. Gerade als Hundebesitzer weiß man, das sind die Dinge, die wirklich wichtig sind. Und man denkt sich, wow, das ist wirklich hilfreich. Ich habe mich so gefreut, endlich ein Geschenk zu haben, das wirklich sinnvoll ist. Verschenke auch du Glücksmomente mit Pfotenklee.